Ich hatte einen Traum. Ich träumte davon, dass plötzlich alles blau war. Ich träumte von blauen Blasen. Blaue Blasen, die plötzlich überall auftauchten. Sie schwebten durch unsere Welt, als wären sie ein Teil von ihr. Als wären sie schon immer hier gewesen. Sie wurden ein Teil unseres Lebens. Sie wurden normal. Doch irgendwas stimmte nicht mit ihnen. Sie veränderten uns. Sie nahmen uns in sich auf, als wollten sie uns zurückbringen zu unserem Ursprung. Ich hatte einen Traum. In diesem Traum holte sich die Erde alles zurück, was wir ihr genommen haben. Und noch viel mehr. Und alles begann wieder von vorne. Alles wurde blau.